Unser Dasein ist verweilen, auf der Erde nur auf Zeit, all die Jahre, die enteilen, sind zu schnell Vergangenheit. Nutze alle deine Stunden, gebe deinem Leben Sinn, genieße sie in frohen Runden, empfinde Schönes als Gewinn. Was du hast, ist nur geliehen, für die Jahre, die du bist, lass an dir vorüberziehen, was dir nicht von Herzen ist. Sei den Menschen zugewandt, sie möchten Wärme spüren, öffne jenen Herz und Hand, die ein hartes Leben führen. Bleib den Tieren eng verbunden, die Welt ist auch für sie gemacht, heile ihre vielen Wunden, die wir ihnen beigebracht. Gehe weiter durch das Leben, schenke Freude weit und breit, wenn wir sie von Herzen geben, reicht sie über unsere Zeit. In dem Sinne, bleib informiert, was passiert und bleib friedlich.